auch eingeladen. Kann ich dir mal was sagen? Yo, what's up, bro? Yo, habt ihr Geschenke? I was ja, oh, yeah, oh, Geschenke, Bro, das ist, Hast du geschenkt, Bro? Habt ihr Geschenke dabei, Mann? Geschenk, Mann. Ah, Geschenke, Bro, ich hab 30 Zentimeter auf 5 Minuten hier. Nein, Bro. Das For real, Mann. Ich hab Geburtstag, Mann. Ey, wer hat Geburtstag, Bro? Die Shorty hinter Weiß uns, nicht, wer Bro. Geburtstag Ey, hat, ich hab was, Mann, um sie zu angeln, hab ich eine Angel, Bro, that's what's up, oh, yeah. No, Hallo Bro. zusammen. Die Dame kommt einmal. Ah? Was ist Flüstern, warte, komm schon. Come on, man. Eine Angel, Mann. Hast du nichts Besseres, Mann? Hast du nichts Scheiße, Besseres, Baby. Mann? Der hat kein Geld, der hat kein Geschenk, lass den Ey. sein. Geld geben, Mann. Gib ihr so zwei, drei Mann, K. Bro, gib ihr doch. Okay. Komm, ich durchsuch dich kurz. Hände hoch. Yeah. Oh, die Hände hoch. Bro, nicht zu fest am Arsch, Yeah, Bro. bro, I know. Ja, dann müssen Warum? wir doch mal los und ein Geschenk holen. Ja, weil heute Geburtstagsparty ist nachher um 12 Uhr. Ach so, ein Geschenk. Ich hab Ja. verstanden, das Geschenk. Also das Geschenk, ob ich ihn hergebracht habe. Aber nee, der hat leider Angst gehabt. Ach so. Egal was, Mann. Irgendetwas, Mann. Ja, dann. Irgendein Geschenk? Ja, irgendwas Kreatives. Ach Also, ja, sie hat hab schon ich, den hab Fernseher ich. grad gekriegt, brauchst du nicht mehr. Warten Sie, ich hab eine Rakete. Yo, Bro. Yo, what's up, my man? What up, man? What up? What's poppin', dog? That's what's up. Ich brauch mal deine Nummer, Mann. Ja, Mann. Warte. Yo, der Track ist voll heiß, Mann. Findest du, Mann? Ja, ich will auch so einen machen, Mann. Ja, ich würde gerne einen, mit dir, tausch einen Track Nummer. mit dir machen. Ja, Mann, ich will einen für mich und dann machen wir einen zusammen, Mann. Yeah, aber ich weiß nicht, ob mein Label mir das erlaubt, Mann. Ja, das klären wir schon, Mann. Ja, genau, Meinst Mann. du? Sonst übernehmen wir die Scheiße, du verstehst, Mann. Wir haben Connections, Mann. Erdbebenstufe 13. Das war Können wir gerne machen. Okay, warte mal. Ey, Pack. Ja, Didi, Mann. Ey, bleib mal hier, Mann. Wir müssen reden, Mann. Hier, komm mal Ich in hab den keinen Bock mehr, Nebenraum. Mann. Ich hab keinen Bock mehr, Mann. Ey, Pack, Mann, was Verdammt, ist das Mann, was ist Du bist los, Rapper, Mann? verdammte Scheiße. Jo, ich will die Kohle ausgeben, Mann. Ich will keine Kohle mehr machen, Mann. Ja, ich geh jetzt würfeln. Komm, wir nehmen den Ey, Pack, Mann, verdammte Scheiße. Früher habe ich dich da vorne gesehen, Tänze bekommen und jetzt bist du hier und. Ja, Mann. Von irgendwo muss ja die Kohle kommen. Ja, aber die. Ach, Pack, Mann. Was willst du machen, Mann? Okay, yo, ich hab Geld ab. Ey, was ja? los, Paul? Ich bin im Unicorn, Mann. Ich muss jetzt. Nee, ist ohne Eintritt, aber du musst ein Geschenk mitbringen. Ja, muss hier was ausdenken. Keine Ahnung, bring Blumen mit oder Pralinen oder so. Oder. Weiß ich nicht. Ja, und ein bisschen was für die Nase, wenn die Securities mich damit hätten reingelassen. Aber was? Mein Homie Pack klärt schon. Okay, noch 40 Sekunden. Ey, warte, ja, Geburtstag. Oh, Geburtstag, Geburtstag. Happy Birthday to you. Happy Komm mal mit, du kleiner Wichser. Ich komm nicht. Hey, Security, die Typen belästigen Ja, Security, die Typen belästigen. Ja, benehmt euch alle, okay? Mach keinen Stress, Mann, okay? Genau. Chill, Mann. Ey, du Wichser. Ey, ey, benehmt euch, mein Homie. Benehmt euch. Scheiß Motherfucker. Der Herr, wo finde ich die Toiletten? Hier. Es werden keine Drogen konsumiert. Hast du Moves? Das war nicht mein Plan. Yo, Crippo! Und ich werde die nicht machen, weil Faruk das letzte Mal da irgendwie Ich hab mich davon überzeugt. Und ich verstehe gar nicht, warum der überhaupt noch hier rein darf. Wer kommt denn alles? Ja. Wer, ich meine Hände, wer jetzt? Ich komm. Was ist hier los? Ja, Ist das so richtig abgesprochen, dass ihr mehrere seid? Ja, sorry, ne? Bro. Ja, die Cops haben die Nachbarn angerufen, Mann. Reden, Mann.